Dieser zu erwerbende Vierzimmer-Bungalow liegt im Kreis Nordwestmecklenburg. Das im Jahr 1981 erbaute Objekt wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Es hat 3 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1959 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 115 Quadratmetern auf. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 130.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.